Fuggeti, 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 Fuggeti Oh mein Gott, ich hab's geschafft, Alter, fuck yeah Fuck, Alter, fuck yeah, man Hi, Leute, was geht? Ja, ich bin Golden Game Golden Game, jo Ups, so Wir nehmen, weil wir deutsch sind Die deutsche Würmer, Schnecke, Wasser, und warte kurz Gibt's eigentlich neue Würmer Oh, lol Wir nehmen den Der ist cool Yeah Wir sind Auf high, Alter Totale high Yo, guck mich an, Alter Wie viel Stuff, Alter, der sieht voll creepy aus Und der ist so dämlich, Mann Gold Gold Hi Ich bin schon so groß wie der, Alter WTF, oh mein Gott WTF, bester Start mal wieder Das erfahrt ihr Und seht ihr nur auf diesem Channel Alter, what? 5k in Äh, ja, alles klar Eine Minute im Spiel Oder, auch in der Aufnahme Ja Er hat auch den Skin Nice High Five, Bro High Five Geil Auf jeden Fall Der blaue hier, der ist interessant Oh Ich drehe lieber um Ah, okay Knappe Sache Das war Das war ein erfolgreicher erster Start Und wir sehen so geil aus Richtig auf Droge, Alter Mit so einem komischen Loch in einem Viereck Als Baum, Alter Sieht voll Nice aus Alter Die Skins werden auch immer geiler, ne Was haltet ihr von diesem Skin? Wenn die Tieren auch so awesome wie ich Voll die geile Drogenbestien, Mann Oh mein Gott Shit Oh Oh Snap Alter Meine Fresse, Alter Junge Holy Shit, Alter Holy Motherfucking Shit Komm schon, der kleine tötet jetzt diesen Typen War das ein Fail? War das ein Fail? Sein Tod? Sein Tod? Sein Tod? Oh mein Gott, ich hab's geschafft Ja, Mann Und den hab ich auch noch gefangen, Alter Nice Komm schon Ich schaff das Ich krieg die beiden down Die schaffen das nicht beide darin zu überleben Das sieht gut aus Hier bisschen Kurve drehen Nice Einmal so ne Kurve Hopp Der ist weg Der ist nur noch übrig Der kann mich nicht töten Ich bin hinter meinem Schild Ah fuck Fuck Panik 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 So viel Panik Alter Wisst ihr was? Ich glaub ich weiß nicht, soll ich den freilassen? Oder auch nicht Oder auch nicht Ich lass den doch nicht frei, Alter Ja Den nehm ich noch mit, Alter Und nicht zu gierig Lieber nur hier abessen, Alter Und Platz 7 Bitch Ich bin Platz 7, Junge Erste Runde, Alter Wow Ziel Für dieses Ziel mal Erster Platz Und über 25k Ja Das ist unser Ziel Das ist das Ziel, Mann Wenn der Orangene stirbt Wär auch geil Wär der stirbt Wär auch geil Wär alles geil Verpisst euch Ich will euch nicht Ich verfolge jetzt diesen Arsch hier Den fang ich erstmal So, jetzt muss er erstmal warten Oh mein Gott Es hat funktioniert Ich hab ein paar Sachen Habs entdecken können Platz 6 Ich war glaub ich eben kurzzeitig Auf Platz 5 Wenn ich mich recht entsinne Nein Ah Fuck Okay Next round Mehr Glück bitte Mehr Glück bitte Ich bin Golden Game Der Typ der dich jetzt killen wird Oder der Ach Mann Das war ja Alter Junge Dieser hautfarbene Hatte richtig viel Glück Bei dem Fang Alter Lass mich da rein Danke Danke Dank Ah fuck Hab da habda Fadi Arai Fadi Fuck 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 die Hände Fuck F wenn der jetzt stirbt der hier das wäre nice das war aus dem alter ne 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 fuck fuckity fuckity fuck fuckity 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 fuck oh mein gott ich hab's geschafft alter fuck yeah fuck alter fuck yeah man ich dachte ich schrumpfe jetzt und das wird immer kleiner um den typen gefangen zu halten aber ich hab's geschafft der kiffer wurm hier schlange was auch immer es war wieder richtig auf heilbeiner richtig auf cool darf man ich verfolge einfach diesen typen ja der sprint hat aufgehört also muss ich auch aufhören wenn er stirbt dann bin ich glücklich bin ich richtig glücklich ach der ist hier okay wir gehen hier oben lang nice danke für den ganzen stuff den du uns übrig lässt wenn du selber nochmal stirbst wäre ich auch dankbar ich halte mich an tschüs tschüs so ausgetrickselt hi komm schon kill diesen blauen ja man nice good job bro danke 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 nein fuck fuck shit komm schon wir müssen wieder Rekorde brechen hier in Citerio man ich versuche alles um den Rekord zu brechen ja wir haben immer wieder Rekorde hier am Start und deswegen ah fuck killen wir alles und ja okay ist das der von eben auf jeden Fall sind wir cool mit diesem Kiffer Blick oh yeah danke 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 yeah ich liebe das in so einer Gegend zu spawnen den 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 hol ich mir Ismael komm Ismael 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 Oh my god ohhhh oh Snape Oh Snape Oh Snape Oh Snape ich weiß gar nicht wer er wohl ist er gehört glaube ich zu wem anders wie dieser Linke hier der der in meiner Farbe ist Oh, dankeschön, mein Kumpel Yeah Flup Flup Nice geohnt Und flup, nice geohnt Alles klar Nice geohnt, alles klar Alter, meine Fresse, yo, Leute, das geht ab Party in der Hood Party, Alter, Party, Jungs, Party 06, du bist nicht Erster oder Sechster Du Lusche, bist kleiner als ich und ich bin nicht mehr auf Platz 6 Match Komm schon Bin bereit, dass der Weiße stirbt hier Ich verursache jetzt seinen Tod Wenn er gegen mich kämpft Aber nicht, wenn er weg hat Das ist dein Ende Mr. Weiß Geht er nicht Doch, es ist dein Ende Oh Oh Ausgewichen wie ein Meister, Alter Wie ein Kung-Fu-Meister Slayer War kein Slayer, Alter, was So Alter, nice Ah Ohne Ausweichen Es wird eng Also das Grüne hier nehme ich gerne mit Ist zwar nicht viel, aber ich nehme es mit Man kann das Ganze ja auch mit Tastatur spielen, ne Aber ich glaube nicht, dass das wirklich viel bringen würde Und wartet mal eben kurz, bitte einmal, Korn Und wieder weg Weg, weg am Start Ich bin wieder back, Leute Weil, äh ja Eben gerade kam meine Mutter rein und sie wollte was Buntstifte mäßig haben Keine Ahnung, warum Lässt sich dann sehen Und ja Deswegen Mal eben kurz gestummt Also Joa Jetzt bin ich aber noch am Leben und nicht gestorben Das ist gut Us Usa Alia Alia Komm schon Die Kiffer Augen bringen alle Oh meiner Komm schon Nice Der echte Der echte was Du bist der echte Bin ich hier verunecht Und Trap Und Tut mir leid Hup Und Tut mir leid Und Tut mir leid Und Sorry du Model Ja du kannst die Taktik wohl nicht so gut ne Anscheinend Ausweichen Er ist nicht mehr da Ausweichen Ja Ausweichen Ja jetzt wieder los Und jetzt hier ausweichen Und Gefickt Eier Gefickt Und Gefickt Und Gefickt Alles Klar Leute Alles Klar Nice Und Der ist wieder Gefangen Das ist gut Wir haben Nichts Verloren Und Nur Dazugewonnen Und Yeah Der hat Keine Chance Tut mir leid Ah ja Jetzt Jetzt wird es eng Fingen Platz 10 Yeah Gefangen haben wir Die Nudeln Nice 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 Ey da Was geht ab Junge Ja Ich wollte dich fangen Als ob Du bist mir nichts wert Ich bin schon Platz 9 Ich brauche ihn Ich brauche diesen hier neben mir Wenn er stirbt Ich brauche ihn Ich brauche den Ich brauche ihn Ich brauche ihn Das wird jetzt richtig geil ich sage es euch ich sag es euch es wird richtig geil man wenn wir den erst mal haben trautig alter wie die alle so ein scheiß glück haben mit ihren köpfen die positionieren wir alle so der ist groß für mich zumindest im moment noch ich will dich willst du mich komm her renn doch nicht weg ich geh auch in deine falle hier nimm mich wo ist dein kopf wo ist er bloß komm her ich geier ja oh yes nice geil diese seelenbringer anfangs echt viel voll nice vielleicht kann ich auch den killen oder auch nicht ja egal das war's dann liebe leute wir sehen uns dann in der nächsten folge bei slitherio alles klar leute habt ihr verstanden ich bin raus lassen da unten aber wenn ihr nichts mehr verpassen wollt ich bin raus und wer wertet das video nicht vom letzten mal da habe ich nämlich über ein paar games letzten falls ihr noch nicht gesehen habt klickt es an letztes video und ja dann bewertet das video und ja wir sehen uns dann in der nächsten folge tschüss